And I take it inside out, yeah! And I take it inside out, yeah! Und alle fräunde! Jerry B. Anderson heißt also der kleine Splasher. Dieser Spleaser. Und du lichst den Scheiß hier in meinem Auto Insider? Ganz ehrlich gesagt, das kann ich nie akzeptieren. Aber es ist mir eigentlich scheißegal. Ich muss dich trotzdem mal ganz kurz was questionen. Warum flippt ihr alle durch? Warum drehen alle Weiber durch, wegen Jerson? Erzähl mir die Story. Er hat den dicksten Steak. Den dicksten Steak. Ich war gestern mit ihm aus. Alles normal, ne? Wir waren Pizza essen. Pizza? Ich habe gestern Döner gegessen. Meine Frau hat gesagt, so blot sie mir keinen mit so einem Gestank. Ganz ehrlich gesagt, was für ein verdorbenes Scheiße. Aber wir beide können doch jetzt einen klar machen, oder? Du laberst eine Scheiße. Komm mal down, Flavsch, talk normal. Da drüben, da wohne ich. Da kannst du mir immer richtig schön verstecken. Alles normal.